Happy Birthday! Mozi Mabuse wird heute 42 Jahre alt. Wenn es ums Tanzen geht, kann fast nur von Mozi Mabuse die Rede sein, denn sie ist eine der bekanntesten Tänzerinnen Deutschlands. Die hübsche Südafrikanerin weiß nicht nur, wie man sich bewegt, sondern ist auch seit Jahren eine beliebte TV-Persönlichkeit. Seit der zweiten Staffel des RTL-Formats Let's Dance schwingt Mozi Mabuse nämlich schon das Tanzbein im Fernsehen. Mittlerweile tanzt sie nicht mehr mit den Kandidaten, sondern gibt ihre Expertenmeinung als Jurymitglied ab. Seit 2015 ist Mozi mit Yevgeny Wozniuk liiert. 2017 gaben sie sich das Ja-Wort. 2018 kam ihre gemeinsame Tochter zur Welt. Happy Birthday, liebe Mozi!